Sag mal, hast du eigentlich eine Ahnung, was Mama uns verkünden will? Nee. Hoffentlich ist sie nicht krank oder so. Das hättest du mir direkt am Telefon erzählt. Was denn dann? Wahrscheinlich wollen sie uns verkünden, dass wir heiraten. Dann lieber krank. Wir haben geheiratet. Was soll das heißen, ihr habt geheiratet? Ja, was soll das heißen? Lass sie doch mal. Meine Mutter heiratet meinen Bruder und ich bin nicht eingeladen? Stiefbruder. Oh Gott, ich kotze gleich. Ihr regt euch so darüber auf, dass sie nicht zu dieser Hochzeit eingeladen wurde, dass die Sache mit dem Nachnamen völlig untergegangen ist. Dorothea hat meinen Namen angenommen. Also König, nicht René. Was? Es ist nur der Nachname. Nachname ist alles. Ich will ja nicht den Spaß verderben, aber Paula ist mit Nachnamen Wittmann, wie ich. Ja, noch bis wir heiraten und dann heißt sie, wie sie wirklich heißt, ne? Ja. Wir machen alle mal Fehler. Außer deinem Arbeitskollegen natürlich. Habe ich irgendwas verpasst? Elisabeth ist einem fremden Mann zugetan. Es klingt ja so, als würde ich auf den Strich gehen. Ja, dann kommt wenigstens Geld dabei rum. Offenheit hilft. Du hast Sex mit einer anderen Frau? Wir sollten echt alle mehr kiffen. Anna nimmt die Pille. Was für eine Pille? Ecstasy natürlich. Ist auch besser fürs innere Gleichgewicht. Pimpern für das Gleichgewicht, na toll. Wer sagt eigentlich heute noch Pimpern? Entschuldigung, ficken. Stefan! Du machst das doch nicht, ich! Ja, weißt du, was albern ist? Die Heimlichtuerei? Was ist denn da oben? Ein SM-Studio oder was? Das macht doch überhaupt keinen Sinn. Sinn machen ist ein Anglizismus. Ich hab noch einen Anglizismus für dich. Shut the fuck up! Nee, das ist einfach nur Englisch. Sag du deinem Mann nicht, dass er meinem Mann in die Fresse hauen soll. Ich hoffe, Elisabeth lässt es sich so richtig von dem Typen besorgen. Wir wollten einfach nur unsere Liebe feiern. Wie wär's, wenn wir alle mal ein bisschen runterkommen? Was hat das zu bedeuten? Das kranke Schwein. Ich check's nicht. Das ist ja nichts Neues. Oh, der Mond. Ist er schon die ganze Zeit da oben? Nee. Ich liebe dich. Ich liebe dich auch.